Sie hören jetzt eine Ballade von Ludwig Ulland, die heißt Der blinde König, interpretiert vom Chaos-Ensemble 12B4. Was steht der noch zu Festerschar hoch auf des Meeresbord? Sie hören nicht mehr so gut. Der Wolf kann doch aufhören. Ich krieg das nicht. Und das ist nicht mehr so gut. Und das ist nicht mehr so gut. Und das ist nicht mehr so gut. Festerschar hoch auf des Meeresbord. Der Dritte, wo kommt der? Der Dritte. Der Bernhard. Was will in seinem grauen Haar der blinde König dort? Die Bräume! Nein! Nein! Der ruft in bitterem Harme auf seinen Stab gelehnt, das über Meeresarme das Eiland wieder tönt. Die Bräume aus dem Feld verließ mein Töchterchen zurück! Ihr Harpen! Ihr süßes Wied war meines Lebens Glück! Vom Tanz auf grünem Strande hast du sie weggeraumt! Ihr sei auf ewig Schande! Mir beugt das graue Haut! Da tritt aus seiner Klufte vor der Räuber! Du hast ja viel, Herr Wester! Warum denn das ist hier? Wir sind so mancher Fester. Und keiner kämpft für sie. Was ist denn los, Herr Beine? Es stehen die Fester alle stumm. Tritt keiner aus den Reis. Der blinde König dreht sich um. Bin ich denn ganz allein? Da fast es war das Rechte, der junges Sohn so war. Nein, das gute Händchen! Das gute Händchen! Das gute Händchen! Mein Sohn! Nein, der könnt. Nein! Das guckt doch nicht in der Reis. Das Geld vergönnen wir... Ich habe das Rechte. Ich habe das Beine in dem Reis. Oh sohn! Ja, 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 ja. Osohn. Osohn. Der Feind ist bärenstark. Noch keiner hielt ihn stand. Und doch, in dir ist jedes Mal, ich fühl's am Druck der Hand. Nimm dieses Schwert hier. Es war des kalten Preis. Gefällst du? Langsam, den Rennen. Und findst du? Dann verschlinge mich die Blut. Mich armen Kreis. Und vor euch, es schäumet und es rauscht ein Nachrenn übers Meer. Ja, so. Der blinde König steht und lauscht und alles schweigt umher. Bis drüben sich erhoben der Schild von Schwerterschall und Kampfbeschrei und Toben und dumpfer Wiederhall. Macht mal ein bisschen Kraft. Auf die Hülle von der Mütter. Auf die Hülle von der Mütter. Da ruft der Kreis so freudig band. Sag an. Sag an, was ihr erschaut. Ach ja. Sag an, was ihr erschaut. Mein Schwert, es klang. Es gab so gute Laut. Ich kenn's am guten Klang. Es gab so scharfen Laut. Der Volker ist gefallen. Er hat den Blut gelohnt. Heil dir, du Held vor allem, du starker Königssohn. Da war es still umher. Es rudert und es rauscht. Ein Narren kommt von übers Meer. Der Blinde König lauscht. Sie kommen angefahren. Sie kommen angefahren. Dein Sohn mit Schwert und Schild. Die Sonne fährt im Haar. Dein Föschlein klug nicht. Willkommen, ruft vom hohen Stein der blinde Kreis herab. Nun wird mein Ende wohnig sein. Und ehrenvoll mein Graf. Du, Sohn, leg mir zum Saite, Saite, dein Schwert von gutem Klang. Sechsmal, Klaus, sechsmal. Das Schwertreiben, ja, ja, das Schwert von gutem Klang. Und Gohnhild, du befreite, singst mir den Grafgesang. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's. Vierter Folge- Meyer-